Musik Verbringen Sie zusammen mit Ihrem Kind einen entspannten Tag im Schwimmbad oder am Pool. Ganz sicher und unbeschwert. Das Set schützt Ihr Kind vor Unfällen im Wasser und gibt so auch Ihnen mehr Sicherheit. Legen Sie Ihrem Kind einfach das Sensorarmband um. Aktivieren Sie den Sensor und stellen Sie die Basisstation in maximal 50 Metern Entfernung auf. Sobald der Sensor mit Wasser in Berührung kommt, löst die Basisstation sofort einen akustischen und visuellen Alarm aus. Das weiche Armband mit dem niedlichen Wahlmotiv ist größenverstellbar und kann sich so auch beim Spänen nicht vom Arm Ihres Kindes lösen. Um immer sicher zu sein, dass das Gerät einwandfrei funktioniert, zeigt eine LED-Leuchte die Verbindung zwischen Basisstation und Sensor an. Ebenso warnt das Gerät beim Verlust der Verbindung. Die Stromversorgung des Wasseralarmsets erfolgt entweder über den Netzadapter oder Batterien. Das Set ist daher flexibel und überall einsetzbar. Außerdem ist es durch zusätzliche Sensorarmbänder erweiterbar. Bei einem niedrigen Batteriestatus erfolgt eine Warnmeldung, damit Sie die Batterien rechtzeitig austauschen können. Genießen Sie so die zuverlässige Unterstützung bei der Beaufsichtigung Ihres Kindes. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020